Wir werden jetzt eine kleinere Pressekonferenz abhalten, um die letzten Erkenntnisse zum verlorenen Tauchfahrzeug mitzuteilen. Etwa 900 Kilometer vor uns. Wir werden den Kapitän Jamie Frederick vor uns haben. Er wird eine kurze Erklärung geben, von etwa 10 Minuten gefolgt, wo Sie Fragen stellen können. Hier kommt nun Kapitän Frederick. Guten Tag, meine Damen und Herren. Mein Name ist Kapitän Jamie Frederick von der Küstenwache. Wir wollen unsere weiterlaufenden Suchbemühungen erläutern. Neben mir verschiedene Experten von unserem gemeinsamen Suchstab. Diese Persönlichkeiten sind nur ein kleiner Teil der Gruppe, die sich und rund um die Uhr um diese Suche bemüht. Es ist eine extrem schwierige Zeit für die Angehörigen der Besatzung des verlorenen Tauchfahrzeugs. Der Vereinigte Stab arbeitet unermüdlich daran, alle möglichen Erkenntnisse und Befunde zusammenzutragen, um diese komplexe Operation zu einem Erfolg zu führen. Wir bleiben in engem Kontakt mit den Angehörigen der Crewmitglieder, um alle Möglichkeiten auszunutzen, die sich uns bieten. Wir sind mit der britischen und französischen Generalkonsulat ebenfalls in Kontakt, um wirklich auch sicherzugehen, dass deren Belange berücksichtigt werden. Wir sind sehr dankbar für die internationalen Bemühungen, die in großem Umfang angelaufen sind von der Marine, auch hier an Bord der Marineschiffe sowie einige zusätzliche Schiffe aus der französischen Flotte. Unsere kanadischen Partner haben eine ganz entscheidende Führungsqualität bewiesen seit dem Beginn unserer Bemühungen. Noch einmal muss ich sagen, das ist eine äußerst komplexe Operation. Wir versuchen die Unterwasser Elemente zusammenzutragen. 900 Meilen östlich von Cape Cod, 400 Meilen von St. John's macht es außerordentlich schwierig, hier das Tauchfahrzeug zu lokalisieren. Dennoch haben wir beständig mit Suchflugzeugen und Wasserfahrzeugen die gesamte Fläche abgesucht. Wir haben 5 Fahrzeuge. Insgesamt erwarten wir 10 Fahrzeuge, die in den nächsten 24 bis 48 Stunden verfügbar sein werden. Wir haben verschiedene weitere Fahrzeuge, die bis morgen früh ankommen werden. Wir haben Luftfahrzeuge aus unserer Küstenwachen-Flugstation in Elizabeth City. Es gibt jetzt 2 doppelt bemannte P2P-Flugzeuge. Wir versuchen 2 C-40-Flugzeuge, die ebenfalls bis in den Abend hinein die Fläche absuchen werden. Eine P3 aus Kanada hat bestimmte Geräusche festgestellt. Wir haben versucht, den Ursprung dieser Geräusche zu erkennen. Bisher hatten wir nur negative Ergebnisse, aber sie werden weiter fortgesetzt, diese Bemühungen. Wir haben mit den US-Marine-Experten unsere Analysekapazitäten noch mit einbezogen. Die Oberflächensuche umfasst eine Fläche von etwa der doppelten Größe Connecticuts und wir gehen etwa 2,5 Kilometer in die Tiefe. Wir müssen auch die unterschiedlichsten Wetterverhältnisse und auch die sich verändernden Meeresströmungen berücksichtigen. Das ist eine unglaubliche Komplexität in der Gemengelage dieses Unglückes. Wir wissen die beständige Unterstützung durch ganz unterschiedliche Quellen zu schätzen, die Ressourcen, die uns zur Verfügung gestellt werden, um eben möglichst rechtzeitig alle möglichen Optionen zu nutzen.
Die Ressourcen, die wir haben, werden zusammengeführt. Wir betrachten sorgfältig alle Optionen, die uns zur Verfügung stehen. Wir wollen insbesondere die Fahrzeuge dann rechtzeitig und systematisch in diesem Suchgebiet einsetzen. Wir haben unglaubliche Sachkunde zusammengeführt. Die Flugzeuge und die Schiffe, die wir gerade erwähnt haben, sind nicht alles. Wir haben Marine und auch Küstenwachen, Fahrzeuge mit hinzugezogen. Ich habe jetzt mehrfach hervorgehoben, wie vereint unsere Anstrengungen sind. Das ist ganz entscheidend für den Erfolg. Unsere Gebete und Wünsche sind weiterhin bei den Angehörigen dieser Schiffsbesatzung. Ich werde einige Fragen annehmen. Ehe ich das mache, möchte ich aber allen Teammitgliedern die Möglichkeit bieten, sich kurz selbst vorzustellen. Und danach können sie ihre Fragen stellen. Guten Tag, Paul Hankins. Ich bin der Leiter für Rettungsoperationen bei der US-Marine. Ich bin Karl Hartsfeld vom Ozeanographischen Institut. Ich bin der Kommandant Kantara und ich bin hier von der britischen Marine. Guten Tag, Leutnant. Ich arbeite vom Schiff RCC Boston unter der Leitung von Kapitän Frederick. Ein paar Dinge möchte ich dazu sagen. Bei einer solchen Suchaktion bleibt einem immer noch die Hoffnung. Was diese Geräusche angeht, wir wissen nicht, was sie sind. Die P3 hat hier bestimmte Geräusche entdeckt und deswegen haben wir auch diese Sonarbojen dort abgesenkt. Mindestens können wir so viel sagen, wir werden unsere Suche fortsetzen in diesem Gebiet, wo die Geräusche bemerkt worden sind. Wir werden weitere Tauchroboter dort einsetzen. Wir werden in diesem Gebiet, wo die Geräusche festgestellt worden sind, wir werden weitere Tauchroboter dort einsetzen, bis wir wissen, was das ist. Wir hörten, dass das in regelmäßigen 30 Minuten Abständen erfolgen soll. Also das habe ich so nicht gehört. Ich muss Ihnen eines sagen. Ich bin jetzt überhaupt kein Fachmann für diese Unterwassersuche. Deswegen haben wir eben ein Expertenteam hier hergerufen. Es ergibt sich daraus keine eindeutige Lage. Es sind natürlich wichtige Elemente. Wir suchen mindestens den Ursprung dieser Geräusche zu ermitteln. Arbeiten zusammen, bitte. Wie viel Zeit ist da noch? Wir haben jetzt über diese Frage der Sauerstoffversorgung gesprochen. Also die Frage des Sauerstoffes ist nur ein Element in der Gesamtsituation. Wir schauen uns die Lage fortlaufend an während der gesamten Suche, aber das ist überhaupt nicht die einzige Sorge, die wir haben. Wir konzentrieren uns jetzt auf diese Suche als solche. Selbstverständlich betrachten wir stets auch die mögliche. Also das ist immer noch eine Such- und Rettungsoperation. Wir werden jedes Mittel einsetzen, das uns dabei helfen kann, die Menschen noch heraufzuholen. Ein paar Dinge. Jeder Tauchroboter hat ganz unterschiedliche Fähigkeiten. 4000 Meter, also es gibt einige weitere zusätzliche Tauchroboter, die morgen ankommen und die noch tiefer tauchen können. Was wir da an Gegenstände angeht, ja, ein Flugzeug hat hier einen Gegenstand gesehen, also da schwimmt ständig etwas herum, also wir konnten nicht feststellen, ob dieser Gegenstand etwa ein Wrackteil oder ein Trümmerteil war, aber irgendetwas in der See schwimmen zu sehen, ist keineswegs ungewöhnlich, das besagt noch überhaupt nichts.
Also verschiedene P-2-Flugzeuge haben diese Geräusche gehört. Wir haben Ressourcen dorthin zusammengezogen, was nun diese Unterwasservorräte angeht. Also die haben bestimmte Rationen an Nahrung an Bord, das wissen wir schon, aber wie viel weiß ich nicht. Ich glaube, hier muss man vorsichtig sein. Wir brauchen Hoffnung. Aber ich kann Ihnen nicht sagen, was die Geräusche bedeuten. Mindestens versuchen wir festzustellen, wo diese Geräusche herkommen. Mehr kann ich dazu nicht sagen. Gehen diese Geräusche jetzt noch weiter? Soweit ich das sehe. Diese P-3-Flugzeuge haben auch heute diese Geräusche gehört. Ich möchte jetzt den Leutnant Coral hier bitten, uns zu sagen, er hat bei solchen Unterwasser-Akustikfragen einfach mehr Sachkenntnis als ich. Es gibt Geräusche unter Wasser, unter der Oberfläche des Ozeans. Ich würde also jetzt Sie bitten, was dazu zu sagen. Yes, CARL, HARTS, FIELD. Noch einmal Carus Hartsfield vom Ozeanographischen Institut der Ozeane. Es ist ein hochkompliziertes System, menschengemachte Geräusche, natürlich entstandene Geräusche. Es ist immer ganz schwer zu entscheiden, was der Ursprung ist. Unser Team hat ganz unterschiedliche, verschiedene Sensoren und Bojen, ganz verschiedene Daten. Wir haben die bestmöglichen Geräte zur Verfügung. Diese Analysen werden dann dem Team zurückgemeldet. Wir sind hier in einer beratenden Funktion. Was ich hier sehe, ist wirklich ein sehr dicht gewebtes Netz an Maßnahmen. Wir können noch gar nichts ausschließen. Ja, es gab mehrere Berichte über Geräusche. Jedes dieser Geräusche wurde untersucht und analysiert auf bestimmte Muster. Wie klang eigentlich dieses Geräusch? Diese Geräusche sind im Ozean sehr komplex. Man muss hier eine Akustikanalyse vornehmen im Kontext. Man muss alle Randbedingungen mit einzubeziehen. Sie wurden so als krachende Geräusche oder als eine Art Klopfgeräusche beschrieben, aber das allein sagt noch nichts, das muss man auch analysieren. Könnte es sein, dass ein Schiff im Ozean oder dass bestimmte Säugetiere diese Geräusche nachahmen könnten? Ja, ich kann sagen, es gibt Geräusche biologischen Ursprungs, die so ähnlich klingen. Aber die aufgenommenen Geräusche werden von ausgebildeten Analyseexperten hier untersucht. Solche Geräusche können sowohl von Schiffen wie auch von Tieren kommen. Also wie der Kapitän gerade gesagt hat, die Teams arbeiten zusammen. Es gibt unterschiedliche Klangmuster, die hier untersucht werden. Alles Mögliche, was in den Kräften dieser bestmöglichen Fachleute steht, wird auch getan. That was sent there to the location. Can you tell if it's on site yet, and how it operates, and how long it would take to rescue it? Wir hörten da von einem bestimmten System. Welches System meint? Welches System? Was meint der da? Also der hydraulische Kran, dieses Hebefahrzeug. Ja, das ist eine Art Kran. Es gibt sehr viele Geräte, die jetzt von St. John's hierher gebracht werden. Ich möchte eines sagen. Einige dieser Tauchroboter, die kommen werden, die haben unglaubliche Fähigkeiten. Das französische Team, das jetzt kommt, die können mit ihren Geräten, die sie an Bord haben, zusätzliche Kapazitäten reinbringen. Sobald wir zusätzliche Geräte haben und Ressourcen zur Verfügung haben, werden wir, so glauben wir, die tatsächliche Lage orten können. Wie viele Tage, meinen Sie,
Ob ich da optimistisch sein kann? Naja, ich würde sagen, wir müssen optimistisch bleiben bei jeder solchen Suchunternehmung. Wir sind jetzt mitten in dieser Such- und Rettungsoperation. Ich weiß nicht, wie lange das noch dauern wird. Bei aller Achtung vor Ihnen muss ich aber eines sagen, die Küstenwache hat täglich mit solchen Such- und Rettungsaktionen zu tun. Manchmal finden wir nicht das, wonach wir suchen. Man muss hier äußerst sorgfältig alle Faktoren mit einbeziehen. Es gibt sehr viele Faktoren, die es zu bedenken gilt. Danach ist man manchmal auch in die Lage gedrängt, dass man eine schwierige Entscheidung treffen muss. So weit sind wir noch nicht. Wir sind noch keineswegs an diesem Punkt, wo man über eine solche Entscheidung treffen müsste. Wir haben aber mit den Angehörigen darüber gesprochen und das werden wir jetzt hier nicht erörtern. Unser Fernsehsender Welt versorgt Sie rund um die Uhr mit den aktuellen Nachrichten und Hintergrundberichten. Hier beleuchten wir die wichtigsten Themen des Tages und ordnen das Geschehen für Sie ein. Wie Sie uns im TV finden können? Ganz einfach. Indem Sie den Sendersuchlauf an Ihrem Fernseher starten, eine Anleitung finden Sie hier oben verlinkt. Zusammen mit einer Erklärung, wie Sie uns dann über Kabel, Satellit, Streaming, IPTV empfangen können. Hallo und ganz herzlich willkommen hier bei Welt. Wenn ihr mehr News aus unserem Team wollt, dann müsst ihr einmal hier klicken. Wenn ihr auf der Suche seid nach spannenden Dokus, starken Reportagen, dann geht's hier entlang. Und wenn ihr Welt abonnieren wollt, neu entdecken wollt, dann einmal hier klicken.